nicht von alleine. Ran an die Boltkurbel, ne? Los, versuch's mal. Okay, mal sehen, ob die neuen Versa-Birnen funktionieren. Sieh nach oben. Siehst du da etwas blinken? Ja, die linke Seite sieht gut aus. Es ist ein Wunder. Jetzt zum Nachbrennerlicht. Das Nachbrennerlicht unten links funktioniert. Vielleicht ist das Ding ja doch weltraumtauglich. Jetzt schau noch mal rechts. Der Nachbrenner unten rechts geht. Also, kann ich los? Ja, du kannst los. In den Nachrichten haben sie gesagt, die Prüfungen finden auf dem Festplatz statt. Zeig's ihnen, Jungchen. So stürzte sich Ratchet ins Abenteuer in der Hoffnung, ein Mitglied der Schutztruppen zu werden. Ratchet machte den Gegnern mit seinem treuen Omni-Schlüssel den Gar aus. Um seine Gegner zu besiegen, setzte Ratchet eine bewährte Kämpfertradition ein: das Ringen. Ratchet sah tödlicher Gefahr ins Auge. Betrat er die Schwelle des Todes, musste er Nanotech zur Heilung finden. Ich habe das Zeug mal nach einem Bankraub benutzt. Es hat glatt 3 von 5 Schussverletzungen gehalten. Der Lombax hat offensichtlich keinen Respekt vor öffentlichem Eigentum. Sieh nur, wie er die Kisten auseinander nimmt. Anmaßen. Vielleicht wollte er nur Bolts für neue Waffen ansparen, mit denen er die Galaxie beschützen kann. Hey, wer erzählt hier die Geschichte? Nachdem seine Gegner erledigt waren, zog Ratchet weiter. Sein Ziel? Das Schicksal. Hallo Kadetten und willkommen zur Galaktischen Schutzrekrutierung. Tretet in den Übungsparcours und zeigt, was ihr drauf habt. Oh, noch ein Teilnehmer. Viel Glück, zukünftiges Mitglied der Schutztruppen. Hallo Rekrut, hier spricht Cora Virolux. Zeig uns, wie flink du auf den Beinen bist, indem du über diese Hindernisse springst. Das machst du gut. Und jetzt weiter zum nächsten Teil des Parcours. Mitglieder der Schutztruppen achten immer auf ihre Umgebung. Hüpfe von einer beweglichen Plattform zur nächsten. Falls ihr mich auf der Veranstaltung seht, bitte kommt nicht zu mir, um mir die Hand zu schütteln. Gut so. Vielleicht bist du der Rekrut, nach dem wir suchen. Los, weiter zum nächsten Teil des Parcours. Hallo Rekrut, ich bin Brax Lectros und ich bin spezialisiert auf rohe Kraft. Mal sehen, wie gut du diese Kisten zertrümmerst. Hey, das war ziemlich gut. Weiter, Zeit, dass wir etwas Feuerkraft in die Hände bekommen. Hol dir einen Schmelzgranatenhandschuh von diesem Gadgetron-Händler. Super, nächster Schritt, Sprengsachen in die Luft. Die Solana-Galaxie ist ein gefährlicher Ort, was die große Menge an Munition beweist, die überall in Kisten herumliegt. Hey! Ja! Super, nächster Schritt, Sprengsachen in die Luft. Die Solana-Galaxie ist ein gefährlicher Ort, was die große Menge an Munition beweist, die überall in Kisten herumliegt. Hier oben ist Captain Quark. Naja, ich persönlich nur ein junges Kind. Eine Nachricht von dir, aber es ist trotzdem extrem aufregend. Ich möchte allen zukünftigen Mitgliedern der galaktischen Schutztruppen viel Glück wünschen. Die es brauchen. Und für noch mehr Pep haben wir diese Attrappen mit Gadgetron-Flammenwerfern versehen, mit dem Okay unserer Rechtsabteilung. Sehr gut, Rekrut. Vielleicht bist du bald Mitglied der Schutztruppen. Begib dich zur finalen Herausforderung. Komm schon, Ratchet. Du kannst das.
Zeit für die finale Herausforderung. Überlebe einen gnadenlosen Gegneransturm. Bist du vielleicht bald Mitglied der Schutztruppen? Oder vielleicht Praktikant? Eine weniger. Noch eine weniger. Wow, die Kröten sind ja ganz schön sauer. Beeindruckend. Gehört er wohl bald zu den galaktischen Schutztruppen von Solana? Ausgezeichnet, Kadett. Komm nach der Show zu mir. Das war gar nicht schlecht.